Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie ganz herzlich auf dieser Pressekonferenz vom LCGB. Am 12. März 2019 sind Sozialbahnen und Betrieber auf die Chambre des Salariés. Und es sind überzeugt, dass wir die richtigen Kandidaten auf Propositionen haben, für zusammen mit unseren Membern und Militanten ein gutes Wahlresultat herauszustellen. Den Abend organisiert den LCGB am Artikus zu Sössen sein Conseil syndical für sowohl als ein adaptiertes Aktionsprogramm als auch Kandidaten für die Chambre des Salariés vorzustellen. Es geht an diesen Sozialwahlen darum, den LCGB zu stärken, mehr Mandate an Delegierte zu kriegen. Aber eine Gewerkschaft als kein Selbstzweck. Wir wollen als stärken, für noch besser für die Leute zu schaffen. Mehr Prestationen und Services, eine bessere Präsenz und Terrain. Den Änderung von Membern auf dem Salarié steht am Fokus von unserer Erde. Den LCGB als heute die einzige Gewerkschaft, die sich voll und ganz an den Änderung vom Privatsektor stellt, an den nicht zeigt, für Probleme an diesem Sektor hinzuweisen, und die auf der anderen Seite wo Lösungen schafft und Propositionen möchte, die zu mehr sozialer Gerechtigkeit an diesem Land führen. Und dafür gilt für uns, haut das nur. Haut bereden wir die Arbeitsplätze und die Arbeitskonditionen vom Murphy. Haut heißt es, die richtigen Ideen mit Notdruck zu vertreten, die richtigen Argumente zu finden, für Mur gut präpariert Salarien an anständigen Arbeitskonditionen an dezent Paien können rumzufahren. Haut heißt es dafür zu sorgen, dass noch nur als Sozialversicherung nach anständigen Prestationen eine Rente kann bereitstellen. Schlussendlich müssen wir Haut dafür sorgen, dass die größten Herausforderungen an unserem Arbeitsfeld, nämlich Digitalisation, am Ende vom Salarié kann gemischt gehen und nicht zu einer digitalen Kassur feiert. Und dafür gibt den LCGB des Salarié 5 Engagements, für die wir uns voller ganz engagieren. Erstens, den LCGB fordert die Stärkung von der Kraftkraft, durch das Beibehalten von unserem Index, durch eine Kollektivvertragspolitik, die die Remunerationen verbessert, durch eine Steuerpolitik, die Salarien und Rentner entlastet und durch das Anpassen von den sozialen Prestationen an besonders dem Kammergeld. Zweitens, der LCGB engagiert sich an der Arbeitszeitorganisation für mehr Flexibilität für die Salarien, durch eine Kogestion an der Planung zwischen der Delegation und dem Employer, durch ein Anrecht auf Teilzeitarbeit, durch mehr und verbessert Horairmobilen, durch Staffieren vom selben System Indépendant, wie schon für das Sektor Publik gesetzlich geregelt ist. Durch neue Arbeitszeitmodelle, mit denen wir eine generelle Arbeitszeitverkürzung erreichen. Drittens, den LCGB ist die einzige Gewerkschaft im Land, die für die Aufsicherung von den Existenzen vom Salarié und damit auch seiner Familie antritt. Durch ein alternatives Modell, was die Chômage angeht, also die Gestion von dem Sureffektiv durch ein Cellule de Reclassement und Travaux d'utilité publique, durch eine Verbesserung vom Schutz von kranken Salariés, das heißt ein besseres Reclassement professionell, durch das Aufschaffen von der abusiven Vorregel, die eine soziale Guillotine durchstellt, an ein Chance für das Land. Ein Salarié muss keine krank gemeldet sein, bis er besonders an einem kann arbeiten gehen oder im anderen Fall eine Invalidenrente zugewiesen kann kriegen. Viertens. Den LCGB fordert eine strikte Gleichbehandlung zwischen der Fonction publique und dem Privatsektor. Eine Diskrimination von den Leuten, die all das mit ihrer erbischen Reichtum erschaffen, den auf anderen Plätzen dafür verdient wird, als für den LCGB nicht zulässig. Ich gebe heute 2 konkrete Beispiele, der Compte Indépendant, den ich für den schon erwähnt habe, oder Protektion gegen Chômage erkrankt. 5. Engagement.
Den LCGB engagiert sich voll und ganz am Bereich Digitalisation. Dabei soll ihr wissen, dass Digitalisation ein Prozess ist, die schon 50 Jahre mit den ersten industriell ersetzbaren Großrechnern losgegangen ist, und heute durch Internet, GSM und der GPS zu einer Vernetzung von allen Teilen und Komponenten führt, die eine ganze Reihe von neuen Möglichkeiten aufmischt. Digitalisation stellt eine Herausforderung am Bereich vom Datenschutz und der Dekonnexion vom Salarié dar. Digitalisation bedingt, dass das Erbrechtsrecht und die neuen Technologien adaptiert werden. Digitalisation muss zu einem Recht auf Weiterbildung für alle Salarié führen. Digitalisation wird als Erbrechtsfeld tiefgreifend verändert. Den Teletravail ist ein gutes Beispiel. Wie gesagt, die Erbrechtsrelation an der Zukunft frei aus, könnte zuvor independent. Wie geht die Bindung, nicht nur die erbrechtsrechtliche, sondern auch die psychologische Bindung zwischen Employer und Salarié, kann der Salarié von daheim aus schafft, verändern. Wie reorganisieren sich Betriebe, wenn durch Teletravail Großgebäude oder Sitten überflüssig sind? Digital Plattformservice. Und wenn man da erbisch, es hat nicht nur Online-Handel und Online-Banking oder andere bekannte Aktivitäten wie Taxi, Uber oder Reisen, Airbnb, wir greifen auch immer mehr auf andere ökonomische Sektoren über, zum Beispiel die Boxstage. Wie gesagt, dann du die Relation von der Zukunft aus. Wie gehen die Produkteure geregelt? Wenn eine Firma über eine digitale Plattform Klängausschrift bestellt und nur einen hält, wem gehören dann die anderen Klänge, die nicht geholt dürfen, und wie wird das Erbisch remuneriert? Digitale Plattformen erlauben auch einen dezentralen und schnellen Treatment von Domänen. Die Ressourcen sind Daten, die wir alle in der virtuellen Welt haben lassen. Zielgerichtet Werbung als nicht ein E-Beispiel. Exen und Deriven sind heute klar möglich, wie die Beeinflussung vom Brexit-Referendum an die letzten Präsidentschaftswahlen an den USA gewesen sind. Wem gehören eigentlich als Daten? Wo ziehen wir Grenzen? Digitalisation wird aber auch als ganze Gesellschaft verändern. Zuallererst muss heute für gesucht gehen, dass wir keinen digitalen Beruf, kein Kasseur digital an unserer Gesellschaft kriegen, zwischen den Generationen, zwischen denen, die Kompetenzen haben, und denen, die sie nicht tun, und auch zwischen denen, die sich die Aktie und digitale Welt leisten können, und denen, die das nicht können. Aus all diesen Gründen stellt der LCGB einen Aktionsplan für alle guten Salarien im Kontext von der Digitalisation auf. Wir haben den 25. Oktober an unserer Entrevue mit dem Formateur dafür ein dédié Ministère für Digitalisation gefordert, für alle guten Erfahrungen an diesem Kontext zu bündeln. Der LCGB fordert neue Konzepte und neue Formen für eine besser und adaptiert Weiterbildung. Wir verlangen, dass die Erbrechtszeiten und Formen von der Erbisch und diese Herausforderungen angepasst gehen und du mal durch ein Erbisch als Sozialrecht, das der digitale Ära Rechnung trägt. Der LCGB fühlt sich an diesem Kontext auch bestätigt, was Forderungen in einer Aufsicherung für die Existenz von den Salarien angeht. Was machen wir sonst mit den Leuten, die riskieren, durch die Grille zu fahren? Der LCGB fordert im Kontext von der Digitalisation klar Recht auf Dekonnexion für die Salarien. Wir verlangen darüber hinaus auch eine Stärkung vom Datenschutz an der Privatsphäre für alle guten Salarien hier im Land. Wir fordern auch eine Informationskampagne von diesem Ministère für Digitalisation für alle Anwohner und Salariés hier im Land. Es geht darum, die Leute klar am Bild zu setzen, was die einzelnen Mesuren angeht, für Ängste und Unsicherheit gar nicht abkommen zu lassen. Der LCGB organisiert im Kontext von der Digitalisation dann noch eine Table Ronde den 29. Januar 2019 an der Rockhall. Da holen Teil unter anderem der Minister François Bausch, der Präsident von der UL, Michel Wörth,
der Präsident vom Conseil d'Administration für Saint-Paul an der Ville, de Luc Frieden. Wir haben als Wahlkampagne, als Kampagne elektoral an dem Sinn op Digitalisation ein bisschen mit einem Konzept ausgerichtet. Allerdings haben wir sich nicht den Slogan aujourd'hui c'est demain, haut das moi, wir haben sich dafür plädiert, an der Kampagne so durchzustellen, dass Digitalisation auf einer Seite eine Realität ist, eine Realität sind 50 Jahre, die immer mehr nachher sich greifen. Und wir wollen noch die Leute ein bisschen denken von der Digitalisation. Wir haben sich mit einem Roboter, einen kleinen Roboter gemacht, den sich Leute unterstützen soll, den also sich nicht eine Gefahr durchstellen. Soll das leisten so, dass Digitalisation zu uns feiern, dass der Bestritt Leute beliebt wird, dass der Plus also dass wir sich mal nicht an einer Branche kommen, wo Leute zusätzlich Ängste und Gewissheiten haben. Da tun wir durchgestaltet, grafisch, wie der sieht auf verschiedene Marketten, ja, für die Industrie, dann für die Pflege, für den Transport, für die Kommerz und quasi für alle Sektor. Ich würde auch mehr Marken da sind ich noch zur Disposition, wann der Fragen hat.